Was ist Wertschöpfung? Ich war der Meinung, die Menschen kennen diesen Begriff, auch den Begriff Wertkette. Sogar Wikipedia kennt es. Die Wertkette bzw. die Wertschöpfungskette stellt die Stufen der Produktion als eine geordnete Reihung von Tätigkeiten dar. Diese Tätigkeiten schaffen Werte und verbrauchen Ressourcen und sind in Prozessen miteinander verbunden. Die Wertkette setzt sich aus den einzelnen Aktivitäten und der Marge zusammen. Wertaktivitäten sind Tätigkeiten, die zur Herstellung eines Produktes oder einer Dienstleistung erbracht werden. Die Marge ist der Unterschied zwischen dem Ertrag, den dieses Produkt erbringt, und den eingesetzten Ressourcen. Es ist die Kosten-Nutzen-Rechnung, die jeder Mensch in sich führt, nach der er seine Entscheidungen ausrichtet. Jeder kleine Mensch hier auf der Erde, der sich der aktuellen Wertelehre unterwerfen muss, um überleben zu können, ist daher ein Ökonom. Jeder sucht also seinen Vorteil, seine Möglichkeit, Wert zu schöpfen. Der kleine Arbeiter will seine Leistung an den Unternehmer so teuer wie möglich verkaufen, damit er nach Abzug aller Kosten, die für seine Existenz notwendig sind, noch einen Wert übrig hat. Das ist seine Wertschöpfung, sein Mehrgewinn, seine Möglichkeit, sich Luxus anzuschaffen, sein Vorrecht zu erzeugen, Leistung billig einkaufen zu können. Und die wird momentan immer kleiner. Dagegen wehren sich die Menschen, dagegen begehren sie auf. Sie begehren aber nicht gegen die Wertschöpfungskette und den Wertschöpfungskreislauf auf, sondern sie fordern lediglich einen höheren Wertschöpfungsfaktor. Darauf bauen alle mir bekannten Lösungsmöglichkeiten auf. Die aktuelle Wertelehre, also die höhere Logik, die uns steuert, ist absolut noch intakt. Egal, wie groß sich die Kritiker als Gegner des Systems fühlen. Sie sind Befürworter der Wertelehre. Für alle noch hier die Erklärung des Begriffes Marge. Allgemein ist damit die Gewinnspanne, der prozentuale Gewinn je Leistungseinheit gemeint. Im Handel wird die Differenz zwischen An- und Verkauf als Handelsspanne bezeichnet. Im Kreditwesen versteht man unter der Marge die Differenz zwischen Kunden- und Refinanzierungszinsen. Das ist Wertschöpfung. Das ist der Gewinn aus jeder Art von Leistung, die wir erbringen. Selbst der Heimwerker macht Wertschöpfung, indem er die Arbeit selber erledigt und nicht an einen Handwerker vergibt. Es ist sein eigener Gewinn, den er nicht ausgeben muss. Somit ist Sparen bereits eine Wertschöpfung für den kleinen Menschen. Die auferlegten Sparpakete der Politik gegenüber der Bevölkerung und den Bürgern ist daher ebenfalls eine Wertschöpfung. Das eingesparte Geld steht für andere Dinge zur Verfügung. Also wird in den nächsten Wertschöpfungskreislauf eingeführt, um Wachstum erzeugen zu können, damit weiter noch mehr Wertschöpfung betrieben werden kann. Also betreibt jeder kleine Mensch hier auf dieser Erde die Wertschöpfung genauso wie jede Bank oder jedes Unternehmen. Der kleine Mensch ist daher selber nicht besser wie diejenigen, die er kritisiert. Nur seine Wertschöpfung fällt ihm selber nicht auf, da er davon lebt. Er nimmt dafür in Kauf, dass andere dafür eben eine kleinere oder gar keine Wertschöpfung betreiben können. Er nimmt aber auch dafür in Kauf, dass er abgeschöpft wird. Vor allem dann, wenn er glaubt, später zu denen zu gehören, die mehr abschöpfen können, bei den anderen wiederum. Damit kommen wir zur Wertschöpfungskette. Die Wertschöpfungskette ist eine Weiterentwicklung der Wertkette, also eine Errungenschaft im Denken der Menschheit. Jede Produktion beansprucht die Versorgungsfunktion
Umwelt als Ressourcenlieferant. Hier wären wir beim Eigentum. Und genau hier liegt die Abhängigkeit eines jeden Menschen hier auf dieser Erde, weil er die Wertelehre akzeptiert. Und die Trägerfunktion der Umwelt, Umwelt als Aufnahmemilieu, das wäre der Konsument beziehungsweise wiederum die Entsorgung des gebrauchten Produktes, was ebenfalls noch Kosten verursacht, also die Marge mindert. Und steht daher in unmittelbarer Verbindung zu Beschaffung, Absatz bzw. Entsorgung. Wer auf dieser Denkstruktur glaubt, er könnte eine Gerechtigkeit herstellen, eine Lösung für Gerechtigkeit ausbrüten, die auf Ungerechtigkeit basiert, also auf der aktuellen Wertelehre, und dies dann Liberalismus nennen oder gar Gemeinwohlökonomie, muss weiterhin die Wertschöpfungskette bedienen und bleibt weiterhin in der Abhängigkeit zum Eigentum. Eigentum lediglich abschaffen bringt keine Lösung. Aber wenn Leistung der Grundwert ist, kann die aktuelle Wertschöpfungskette nicht mehr gedacht und ausgeführt werden. Eigentum wird daher nicht abgeschafft, sondern die Wertschöpfung, das Abschöpfen der Menschen ergibt keinen Gewinn mehr. Damit wird der Knoten gelöst und die Wertelehre als großer Betrug enttarnt. Wert schöpfen, also Boni-Denken, wie bei Professor Dr. Hörmann oder sonstigen Leuchten, ist kontraproduktiv. Man kann es auch asozial nennen. Im heutigen System wird derjenige mit Boni belohnt, der am meisten abschöpfen kann. Die Wertschöpfung selber wird auch dann noch akzeptiert, wenn behauptet wird, jemand würde für die Allgemeinheit eine ganz besondere Leistung erbringen, für die die Allgemeinheit einen Boni zu bezahlen hat, also eine Mehrleistung zu erbringen hat. Das Herrscherdenken ist damit also nicht abgeschafft, nur lediglich in einen Wohlfühlfaktor umgewandelt, in ein Glücksbib, das in Zukunft nicht mehr die Produktivität der Bevölkerung und des Landes messen soll, sondern in einen Wohlfühlfaktor umgewandelt wird. Damit verschwinden die Gewinne durch die Wertschöpfung aus der öffentlichen Wahrnehmung. Die Wertschöpfung selber findet aber trotzdem noch statt, auch wenn sie jetzt als Wohlfühlfaktor in der Realität dargestellt wird. Wird Leistung zum Grundwert, kann durch Eigentum keine Abhängigkeit mehr erzeugt werden und auch keine Wertschöpfung mehr betrieben werden. Da das Eigentum an der Umwelt, an den Ressourcen wertlos ist, macht es keinen Sinn mehr, danach zu streben, um andere abschöpfen, also Wertschöpfung betreiben zu können. Durch Abhängigkeit. Dies streckt sich sogar auf diejenigen aus, die mit Entscheidungen Ressourcen verteilen wollen, weil sie anscheinend die Kompetenzen dazu besitzen und dafür wieder auf die Idee kommen, einen Boni einzufordern, also wieder Wertschöpfung an der Allgemeinheit betreiben wollen. Das würde plötzlich von der Öffentlichkeit als Betrug angesehen, als Leistungsverschwendung, als Ressourcenverschwendung. Der kleine Leister würde dafür niemals freiwillig seine Leistung zur Verfügung stellen, also sich ausbeuten lassen, weil es der Gemeinschaft selber nicht nutzt. Das Verhalten in der aktuellen Wertelehre, die freiwillige Bereitschaft, ausgebeutet zu werden, kann nur mit Gesetzen erzwungen werden, die dann hinterher zu einer Realitätsverschiebung führen. Das heißt, der Mensch sieht ein, dass er abgeschöpft werden muss, um existieren zu können, also seine eigene kleine Wertschöpfung betreiben kann. Das ist eine straffe Anti-Regelung gegen das vorhandene Gemeinschaftsdenken im Menschen. Belohnt wird nur derjenige, der sich gegen die Gemeinschaft richtet, also aus ihr heraus seine persönliche Wertschöpfung betreibt. Belohnt wird der Gemeinschaftsdenken zum Geschäft macht. Boni-Denken ist also nur ein persönlicher Vorteil für ein paar wenige, die vorgeben, wenn andere ihnen folgen, würden sie eben einen kleineren Boni erhalten. Und schon wieder hätten wir eine Wertschöpfungskette, einen Wertschöpfungskreislauf in Gang gesetzt.
Die höhere Logik der jetzt aktuell akzeptierten Wertelehre wird also durch das Einsetzen der Leistung als Grundwert für null und nichtig erklärt, für impraktikabel, für kontraproduktiv. Die mir hier ständig vorgetragenen Lösungsansätze, die als offensichtlich die besseren gelten sollen, sind lediglich ein Pokertisch, an den sich jeder setzt und der Gewinn gerecht verteilt wird. Keiner fragt sich, woher aber die Gewinne kommen, die sie verteilen wollen. Das heißt in der Schlussfolgerung, es wird weiterhin Wertschöpfung betrieben, jeder wird ausgebeutet und am Ende soll der Mehrwert wieder an alle verteilt werden. Das ist privatisierter Kommunismus. Der Raubbau und die Leistungsverschwendung geht also weiter. Und die Unternehmen, die diese Wertschöpfung dann für die Allgemeinheit betreiben, zum Beispiel in der Gemeinwohlökonomie, erhalten einen Boni, weil sie Gemeinwohl fördern. Das ist auch wieder eine Wertschöpfung für den Einzelnen. Also handelt es sich lediglich um die Umdefinierung von Begriffen. Die Aktion hinter dem Begriff bleibt aber dennoch die gleiche wie in der vorhin beschriebenen Wertschöpfungskette. Also muss ich mich nicht mit euren Lösungsansätzen auseinandersetzen, sondern ihr solltet euch erst einmal Gedanken über die Wertschöpfungskette machen, bevor ihr mir den Kommunismus vorwerft.